Musik Nachts überwiegend klar und trocken, die Tiefstwerte liegen um 2 Grad. Am Samstag verbreitet sonnig nur wenig hohe Schleierwolken und trocken. Dazu gibt es eine deutliche Erwärmung bis auf 22 Grad. Allerdings wird der Wind teils frisch und böch. Am Sonntag und Montag viel Sonne, kaum Wolken und Höchsttemperaturen, ebenfalls um 22 Grad. Der Wind lässt nach. Am Dienstag heiter, abends und nachts von der Elbe her geringe Schauerneigung. Am Mittwoch und Donnerstag Sonnenwolkenmix mit einzelnen Schauern oder Gewittern. Es bleibt warm.